Wie weit würdest du für deinen Hund gehen? Ich war 15, als meine Schwester eine Party machte, während unsere Eltern weg waren. Sie sagte es ihnen nicht. Ich blieb in meinem Zimmer, aber immer wieder kamen Leute rein, die ein freies Bett suchen. Nach dem 3. Mal ging ich raus, um meine Schwester zu finden. Das Haus war voller fremder Leute, überall Müll und laute Musik. Plötzlich sah ich eine Gruppe Jungs, die um etwas herumstanden und lachen. Mein Herz raste. Dann sah ich es. Sie traten auf meinen Hund. Ohne nachzudenken schob ich mich durch die Menge, schrie und packte meinen Hund. Er zitterte, konnte nicht richtig stehen und jaulte. Ich rief sofort meinen Vater an. Er kam schnell mit der Polizei. Als sie klopften, brach Panik aus. Die Leute rannten raus. Ein Typ wurde festgenommen. Mein Vater brachte meinen Hund zum Tierarzt. Sein Bein war gebrochen. Meine Schwester musste alles für die Behandlung bezahlen. Der Typ, der meinen Hund getreten hat, bekam 6 Monate Haft. Mein Vater suchte weiter nach den anderen. Und mein Hund, er wurde wieder